Wunderschönen guten Morgen, Freunde der gepflegten Unterhaltung. Und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute noch ein bisschen spezielleren Vlog. Und zwar haben wir zwei Sachen vor heute. Erstens, wir gehen mir einen neuen Gaming-Stuhl kaufen, beziehungsweise probieren es. Weil das habe ich jetzt schon letzten Freitag und letzten Samstag probiert und hat irgendwie nicht so geklappt, weil das Ding immer überall ausverkauft ist und Aktion und guter Preis und bla bla bla. Gehen wir mal schauen. Heute ist Mänti, by the way, und zweitens möchte ich euch gerne mal einen guten Kollegen von mir vorstellen. Ich weiß nicht, ob ich einen Kollegen darf nennen, weil er ist ein bisschen eitel, was das angeht, wie man ihn anspricht. Er, mein Vorgesetzter in dem Sinn, meine Damen und Herren, darf ich vorstellen, Sir King Heinrich. Das ist der King Heinrich. Guten Morgen, Eure Hoheit. Und der King Heinrich und ich gehen heute zusammen mit euch ins Tonstudio. Und zwar sind wir schon ein Weile, hocken wir jetzt zusammen an etwas dran. Also ich bin froh, dass ich an diesem Projekt vom King Heinrich teilnehmen. Und was es genau ist und um was es da geht, das seht ihr später. Auf jeden Fall geht es heute ab ins Tonstudio und ihr kommt mit. Aber jetzt gehen wir zuerst mal schauen an diesem huren Stuhl. Let's go! Schön nicht reingeschaltet, merci. So, neuer Bürostuhl ist am Start. Es hat leider nur ein Zustellungsmodell gegeben. Hat dafür noch ein bisschen einen besseren Preis ausgehandelt. Da hinten ist ein gutes Stück. Kaira, wie fühlst du dich? Ich habe keinen Platz! Ja, vielleicht hätte ich zuerst meine DJ-Koffer aus dem Auto nehmen, bevor ich. Ja. Auf jeden Fall, jetzt geht's ab ins Studio mit dem King Heinrich und ich würde sagen, wir sehen uns dort. Let's go! Wow. So, und da sind wir schon. Gehen wir mal schauen, der Heinrich ist vorhin schon rein. Jetzt gehen wir mal schauen, was die zwei da ganz leise. Die sind im Bügeln, die zwei, hä? Heinrich! Heinrich! Gut. Lassen wir sie arbeiten. So, ein paar Stunden später, immer noch im Studio mit dem King Heinrich, mit dem Fabu von Glow Sound. Moin! Ja, warum und wieso sind wir eigentlich hier? Der Sir King Heinrich bringt gleich mal seinen ersten Song raus. Ich glaube, jetzt können wir die Info mal droppen. Der Heinrich bringt seinen ersten eigenen Song raus. Seid gespannt. Habt so ein bisschen Stress die nächsten paar Wochen. Geht noch ein Weile, so Videodreh, Konzept und so, jetzt geht am Ausarbeiten und alles am Organisieren, machen und tun. Aber es kommt gut und könnt euch auf etwas freuen, würde ich sagen. King Heinrich, the real one. Ah ja, an dieser Stelle folgt mal alle im King Heinrich auf Instagram hier. Und Glow Sound Productions könnt ihr auch mal reinschauen, wenn ihr mal ein geiles Tonstudio und Produzent braucht und so weiter. So, und zurück daheim, schon wieder da in meinem kleinen Gaming-Zimmerli. Mein New Stuhl ist schon im Einsatz. Ist gemütlich, ist tiptop und ich könnte euch mal das Gaming-Setup zeigen für die, die gefragt haben. Schreibt doch mal in die Kommentare, wenn ich mal ein genaueres Video soll machen soll. So ein bisschen. Also ich habe hier den Greenscreen von Elgato, dann habe ich da so ein bisschen Lampen von Elgato, Kamera, zwei Bildschirme plus der Laptop, wo ich oben noch den Chat drauf habe. Und ja, das ist es, glaube ich, eigentlich schon wieder gewesen heute. Wie gesagt, seid gespannt, was vom Heinrich kommt. Wir haben jetzt die nächsten paar Tage ein bisschen viel zu tun im Hintergrund. Jetzt gibt es noch einen kleinen Livestream mit dem Bruno Moser. Also gerne mal auf Twitch folgen, wenn ihr wollt, live dabei sein. Und schaut, ich bin am Strand. Seht das? Cool, hä? Nein, auf jeden Fall, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst mir doch gerne mal ein Like da, den Kanal abonnieren und wie gesagt, bleibt gespannt, es gibt gleich News vom Heinrich. Ich soll euch das immer wieder sagen, hat er gesagt. Bis gleich. Merci. Timo, G. Hä? Whatever. Ciao.